Oh. Also sind Sie Geschwister? Ja, wir sind Schwestern. Ja, sie ist Sarahs Mama. Und ich habe solche Angst, dass Sarah mich hasst, wenn sie das rausbekommt. Ich habe sie das ganze Leben lang angelogen. Ich habe Sarah damals allein zu Hause bekommen und war völlig überfordert mit der Situation. Hinzu kam, dass ihr Vater, wollen wir lieber nicht drüber reden, sehr gewalttätig war und ich wusste mir keinen anderen Rat und habe Sarah halt in den Korb gepackt mit einem Zettel dabei, meiner Schwester vor die Tür gestellt, dass ich mich nie wieder melde und dass sie halt meine Tochter aufziehen soll. Sarah war ein ernstes Kind. Sie wollte ihre Fragen ersparen, weil sie abgegeben wurde. Und als sie das allererste Mal Mama zu mir gesagt hat, da hat sich das so richtig angefühlt. Und ich konnte ihr nicht sagen, dass ich nicht ihre Mutter bin. Und warum haben sie ihre Schwester geküsst? Hanno hat das alles rausbekommen mit meiner Tochter und wollte Geld machen, weil wir auch so zig Schulden haben. Und er hat mir halt gedroht, wenn ich nicht mitziehe, dann tut er meiner Tochter was an. Und das konnte ich doch nicht zulassen. Ich will doch, dass sie glücklich ist. Ja. Ich weiß, dass das alles falsch war, aber ich wusste mir nicht zu helfen. Okay, Fakt ist, Sie müssen jetzt gucken, dass Sie freiwillig die Sache erstmal in der Nähe zu erklären haben. Aber wenn erstmal der Geheime von Hanno von der Polizei versucht wird, ist das uns nicht dabei wäre. Absolut. Sie fahren erstmal mit mir mit, Mama würde dann Ihre Auto fahren, geben Sie den Schlüssel. Ist okay. Ja, ich bin froh, dass wir jetzt den Fall gelöst haben. Die Polizei hat erstmal den Hanno festgenommen und ich hoffe, dass unsere Auftraggeberin damit mit der Wahrheit gut klarkommt. Ja, die beiden Schwestern werden natürlich